der Hirtenbub. Da bin ich, da oben. Hä? Das sagt der Stern zum Hirtenbub im dunklen, düsteren Wald. Aha. Was ist? Ich spiele ja nicht mit bei dem Theater. Du musst nicht traurig sein. Ich tue doch daheim meine Rolle üben und brauche dich als Publikum. Wenn ich fertig bin, dann musst du ganz laut rufen «Bravo!» Bravo, bravo. Nein, nicht jetzt. Erst bei der Aufführung. Und weißt du, wie wir den Gong machen? Ha. Es geht los! Es geht los! Es geht los. Schluss jetzt ab, Taya, beide zusammen. Und weißt du, was das Allerbeste ist, lieber Stern? In diesem Märchen da kommt auch ein Stern vor. Und der wird ich spielen. Gute Nacht, lieber Stern. So, und das sind die Rollen. Jeder sucht sich eine aus und tut sie am T-Shirt anmachen. Also, alle mal anschauen. Der Hirtenbub Fridolin, der König, die Prinzessin, der Troll, Hex und der Stern. Ja, und das spiele ich. Warte, Laura. Etwas musst du wissen. Jede Rolle ist wichtig. Das solltet ihr nie vergessen. Ich habe eine andere Rolle für dich. Die wird dir sicher auch Freude machen. So, dort habe ich gedacht, könnte der Paul spielen. Oh ja, ja. Und beim König habe ich an Fabian gedacht. Yippie! Ich bin der König von Fasanien. Und der Troll. Soll ich das spielen? Aha. Und du spielst Prinzessin. Oh, das ist cool. Hilfe, dann ist sie ja meine Tochter. Ja und? Das ist doch nur Theater. Prima. Jetzt sind nur noch zwei Führungen. Die Hex und der Stern. Den Stern spielst du, Pauline. Du tust dem Hirtenbub den Weg zeigen. Ich spiele den Stern. Nein, ich. Laura, warte. Ich habe gedacht, dass du die lustige Hex spielst. Die hat viel Du kannst den Stern nicht spielen. Und wieso nicht? Weil ich das eben besser kann. Ich weiss alles vom Stern. Ich kann es genauso, wie du. Gib an. Laura, was haben wir vorhin gesagt? Jede Rolle ist wichtig. Hast du das schon vergessen? Genau, du bist ja nicht die Oberbestimmerin. Ich bin sowieso einen Monat älter als du. Und den ersten Wackelzahn habe ich auch. Nein! So kenne ich dich ja gar nicht, Laura. Wir machen jetzt am besten eine Pause, dann könnt ihr euch wieder beruhigen. Schaut mal, wie schön die Sonne scheint. Und darum habe ich der Pauline die Rolle gegeben. Für sie ist es sicher einfacher, sich den kurzen Text vom Stern zu merken, als den längeren von der Hex. Und du bist sicher eine ganz tolle Hex. Also das glaube ich wirklich, ganz, ganz sicher. Fang mich doch! Weißt du was, Sophie? Du kannst die lustige Hex spielen. Was? Ja, und Pauline macht die Prinzessin und ich kann den Stern spielen. Ich sage der Frau Hebeli. Aber ich möchte lieber Prinzessin spielen. Ich weiss auch schon, wo ich das Kostüm auslehne. Bei meiner Cousine nämlich. Die hat ein ganz tolles. Oh, bitte, Sophie. Nein, Laura, lieber nicht. Wieso willst du die Hex mit der Zahl dann nicht spielen? Die ist doch wirklich richtig lustig. Dann spielst du doch. Du, Max, willst du nicht lieber die Hex spielen? Was? Es wäre doch richtig lustig. Du spielst die Hex, Pauline macht den Troll und ich spiele den Stern. Also spinnst du? Ich bin doch ein Bub. Das kommt gar nicht in Frage. Dort ist es genau richtig. Prima, danke, Fabian. Wir können anfangen. Alle an ihre Plätze, bitte. Zuerst einmal spielen wir die Szene mit dem kleinen Hirtenbub Fridolin und der Hex. Das ist der Anfang vom Stück. Wo ist die Laura? Der Hirtenbub, das bin ich. Jetzt mach doch, Laura, bitte. Wir haben viel vor, sonst kommen wir heute nicht weit. Oh je, ich armer Mann. Jetzt habe ich mich auch noch verirrt. Moment einmal. Von links, Laura. Von der anderen Seite. Von rechts, da kommt doch der Troll. Also nochmal. Oh je, ich armer Mann. Jetzt habe ich mich auch noch verirrt. Also, täuscht mich mein Auge oder täuscht mich mein Auge oder täuscht es mich nicht? Oder täuscht es mich nicht? Aua, pass doch auf. Oh je, ich armer Mann. Jetzt habe ich mich auch noch verirrt. Also, täuscht mich mein Auge oder täuscht... Täuscht's mich nicht. Er soll mich nicht immer so anstarren. Hey, ich muss dich doch anschauen, das muss ich doch. Oh je, ich armer Mann. Also, jetzt habe ich mich ich auch noch tausche verirrt. meine Augen...
Oh nein, die macht alles kaputt. Ja gut, das tun wir morgen eben noch mal proben. Du darfst dich jetzt ausruhen, Laura. Dann spielen wir zuerst mal die Szene mit dem Stern. Komm, Pauline. Bist nicht traurig, kleiner Hirtenbub. Ich zeig dir den Weg aus einem dunklen, düsteren Wald. Das gibt ganz sicher ein tolles Theaterstück. Und ich bin sicher, wir haben alle einen Haufen Plausch. Bevor ihr alle geht, schreibt doch bitte euren Namen auf die Rollenschildchen. Das ist ganz wichtig. Da habt ihr Filzstift. Oh, schaut mal, die Laura schreibt gar nicht. Was? So. Frau Häberli, die Laura hat einfach ihr das Bild verrissen. Jetzt langt es aber, Laura. Wenn du nicht möchtest mitspielen, musst du wegen dem nicht das Schildchen verreissen. Was sollen wir jetzt machen? Ich habe kein anderes mehr. Oh, die Prinzessin, die trifft mich auch nicht jeden Tag. Was für eine Ehre. Bist nicht traurig, kleiner Hirtenbub. Ich zeig dir den Weg. Paul, du musst jetzt alles nicht so traurig sein. Packet nicht, rührt nicht, dunkel und tief. Oh nein, Hilfe! Was machst denn du da? Du spielst doch gar nicht mit bei uns, Laura. Aber Laura. Das ist doch kein Walduntergang, dass du nicht den Stern spielst. So ein Hackspielen, das ist doch auch schön. Wirst du es sehen? Ja, Laura, Hexen, die sind lustig. Die sind alle böse auf mich. Und jetzt wollen sie auch noch ohne mich spielen? Das werden sie ganz sicher nicht machen. Das kann ich mir nicht vorstellen. Doch. Weißt du was? Der Tommy und ich, wir machen jetzt Nacht. Und nachher reden wir doch einfach über alles normal. Okay? Einverstanden? Mhm. Also bis nachher. Mein lieber Stern, wo bist du? Ich muss unbedingt mit dir reden. Aber ich kann dich zeichnen. Vielleicht kommst du ja dann. Oh, hallo Stern, da bist du ja. Ich wollte dich spielen. Das weisst du doch, oder? Aber die Pauline meint, sie darf bestimmen. Weil sie den gewackeligen Zahn hat. Ich bin so traurig. Am liebsten wäre ich bei dir. Wir sind gleich fertig. Was? Denk mit dem Essen, so in 11 Minuten. Kannst du mir nicht sagen, was ich machen soll? Wieder malen? Ein neues Bild? Aber ich habe doch gar kein Papier mehr. Ach so, ja stimmt. Probieren kann ich es ja mal. Ja, schau da, das ist doch eine tolle Hex. So, dann wollen wir mal anfangen. Da bin ich. Hey, machst du jetzt doch bei uns mit? Ja, ich wollte jetzt doch die Hex spielen. Wenn ich darf. Aber natürlich darfst du mitspielen. Das hast du ja wunderschön gemalt. Ich habe mir schon Sorgen gemacht, woher ich so schnell ein neues Hexenbild bekomme. Oh nein, Hilfe! Hey, die hat ja... Also schaut mal, die hat ja eine echte Zahnlücke. Ja, es ist gestern beim Nachtessen passiert. Mein erster Milchzahn. Ui, erzähl mal, hat es fest geblutet? Nein, überhaupt nicht. Und die Perücke hat die Mami noch gehabt. Da. Du kannst den Stern spielen. Ich? Ja, ich habe mir es nämlich anders überlegt. Die Hex passt jetzt besser zu mir. Wäre doch wahnsinnig schade, wenn ich die Zahnlücke nicht ausnutzen würde.
Ja, auf was wartest du noch, Laura? Du hast doch die ganze Zeit den Stern spielen, oder? Ah. Oje, ich armer Mann. Jetzt habe ich mich auch noch verirrt. Also täuscht mich mein Auge oder täuscht es mich nicht? Nein, ich bin's wirklich und ich bin so traurig. Sicher finde ich die schöne Prinzessin nie mehr. Bist nicht traurig, du kleiner Hirtenbub. Ich zeige dir den Weg. Bravo! Bravo! Bravo!